Hallo Leute, heute bin ich wieder heute mit einem kleinen Video hier am 24. Dezember und ja, heute ist Heiligabend und ihr seht hier jetzt auch schon, was ich einerseits mal bekommen habe, und zwar ist es das Speck Candy Shell 13 für das iPhone 5 und ja, dass ihr einfach kurz wie das aufmachen und ich wünsche euch allen jetzt noch schöne Restfeiertage und ja. Ich denke mal, ich werde immer noch ein Video machen, dann halt vor Silvester. Mal gucken. Ja, bis dahin, abonnieren, kommentieren und ciao.